Hallo und einen guten Buongiorno. Herzlich willkommen hier auf meinem Kanal CCTV Repair for You. Hier auf meinem Kanal geht es schwerpunktmäßig um Fernsehreparaturen, aber ich repariere auch andere Geräte. Und heute haben wir mal eine PlayStation 5 hier. Die hat ein Problem mit dem HDMI-Port und das gucken wir uns mal an. Der HDMI-Port selber sieht gut aus. Die Vermutung ist, dass der irgendwie abgerissen ist und sich gelöst hat. Und also er hat jetzt äußerlich keine Beschädigung. Das heißt, wenn wir da jetzt mal reinzoomen, das mache ich jetzt mal eben, sieht ja erstmal okay aus, da ist nichts gebrochen. Wir könnten uns das nochmal anschauen auf dem Mikroskop. Ich mache das mal an, ich hole mal dazu. Gucken wir mal, ob wir den hier drauf kriegen. Ja, das klappt. Jetzt einmal die Fernbedienung vom Mikroskop. So. Und ihr seid jetzt mit dabei. Ich sehe da gerade ein bisschen Dreck, tatsächlich, Schmutz. Irgendwas ist da drauf. Ich nehme mal meine, guck mal, ob ich was Spitzes habe, dass ich da rangehen kann. Hier, das Werkzeug ist gut. Gucken jetzt mal. So. Was ist denn das hier? Okay. Das sieht aus wie so ein Stoß, aber die Kontakte an der Seite. Ich gehe mal ein bisschen seitlich drauf. Gucken, was ich Schärfe ziehe. Ja, der hat ja irgendwie einen Stoß abgekriegt. Ja, das irgendwie hat er da was abgekriegt, auf jeden Fall. Wir gucken mal auf die andere Seite. Die Kontakte selber sehen gut aus. Da oben hat er so eine Stoßstelle. Okay. Gut, wir machen den auf jeden Fall auf. Stoppen wir einmal wieder das Mikroskop. Jetzt im Moment nicht. So, ich habe mir hier so eine Schale vorbereitet von iFixit. Die findet ihr auch bei mir in der, also hier die hier, ne? In der Videobeschreibung. Das ist eine Schale, wo wir die Schrauben praktisch ablegen können. So wie wir sie rausmachen, weil die ja unterschiedliche Längen haben bei der PlayStation. Als erstes muss das hier vorne ab. Also nicht, dass ihr euch wundert, warum da hier kein weißes Case dran ist. Der Kunde hat mir das so gebracht. Also ich habe es so bekommen. So, dann kann man einmal hier das Fach für die SSD mal entnehmen. Dann nehmen wir auch gleich die SSD raus. Hier ist eine Hülse. So, und jetzt mache ich das so, dass ich praktisch die Schrauben, die ich jetzt entnehme, passend in die Fächer reinmache von dieser Schale, so dass ich nachher eine Zuordnung habe und weiß, welche Schraube wohin kommt. Also ich habe jetzt praktisch die erste Schraube hier gelöst und habe mir die jetzt ins Fach hier gelegt. Und jetzt würde praktisch die zweite Schraube daneben reinkommen, da rein, und dann die unteren Schrauben dann jeweils hier und da rein. Und dann habe ich praktisch eine Zuordnung, weiß ich, das ist der Lüfter. Und dann gehe ich einmal draußen rum und lege mir außen die Schrauben hin. Und so gehe ich dann praktisch einmal komplett rum. Und dann kann ich die Schrauben nicht verwechseln. Das heißt, wenn ich die nachher wieder zusammenbaue, kommt jede Schraube dahin, wo sie hingehört.
weil die haben alle unterschiedliche Gewinde. Guck mal, ich habe jetzt praktisch die erste rausgenommen. Die erste hat eine Feingewinde, die hier, und die hat ein grobes Gewinde. Das ist für Kunststoff, die geht in Metall rein und die ist auch länger, die zweite. Und damit es da keine Verwechslung gibt, sind diese Schalen super. Ja. So, wir wollen jetzt als erstes mal den Lüfter aus. Den Deckel machen wir hier weg. Jetzt haben wir hier so einen Kleber. Den löse ich hier einmal. Den Stecker vorsichtig entnehmen. So, dann können wir den Lüfter ausbauen. Dann der schon mal weg. So, dann geht es jetzt weiter. Hier oben links. Die packen wir dann oben links rein. Hier, wo der Garantieaufkleber ist, haben wir noch eine Schraube. Und so nehme ich jetzt praktisch jede Schraube raus und packe die in ein eigenes Fach und habe gleich die Zuordnung, wenn ich wieder zusammenbaue, dass da alles passt. Die Schraube bin ich raus. Ich muss mal kurz hier mit dem Lautsprecher meinen Torx magnetisieren. Das ist übrigens Torx 8, was ich hier habe. Wichtig ist, wenn ihr solche Geräte öffnet, da muss ich jetzt eine Warnung aussprechen, dass ihr euch damit auskennt, was er da macht. Weil wir arbeiten in den Geräten mit Netzspannung. Da ist ein Schaltnetzteil drin. Das ist zwar gekapselt, aber wenn man sich nicht auskennt, kann man sich auch mal bei einer Reparatur lebensgefährlich verletzen, wenn man irgendwas berührt, was stromführend ist. Und deswegen sage ich immer, wenn ihr euch auskennt, könnt ihr die Geräte öffnen, sonst bringt es lieber zu jemandem, der das macht und kann, dass es da keine Probleme gibt. So. Und ihr seht jetzt hier, wenn ihr in die Schablone guckt, habe ich jetzt alle Schrauben praktisch zugeordnet. Das heißt, jede Schraube hat sein eigenes Fach und wenn ich die nachher zusammenbaue, kommt jede Schraube wieder an seinen Platz. So, jetzt kann ich diese Kunststoffabdeckung hier öffnen. Die kann weg. Als nächstes muss ich dann einmal das Laufwerk entnehmen. Das muss raus. Das heißt, wir haben hier einmal eine Steckerverbindung. Die geht hier rüber aufs Mainboard. Die löse ich einmal. Und dann haben wir hier ein Flachbandkabel. Das geht hier drüben rein. Da muss man hier diesen kleinen silbernen, ich zeige euch das mal, das kleine silberne Feld runterdrücken. Das ist wie so eine Klammer. Und dann kann ich es rausziehen. Das mache ich jetzt mal eben. So, dann haben wir das auch gelöst. Dann kann das Laufwerk nämlich weg. So, als nächstes haben wir hier oben die Kabel für die Antennen. Da mache ich das immer so, dass ich praktisch ein Foto mache, weil die haben ja Farben, dass wir die dann auch wieder so draufstecken, wie die dahin gehören. Das heißt, ich fotografiere mir das jetzt einmal und habe das dann im Nachgang, wenn ich es zusammenbaue, wieder parat, dass ich da nichts verwechsel. Das kann ich jetzt einfach nach oben abziehen, vorsichtig. So, und jetzt haben wir noch hier drüben ein kleines Flachbandkabel, das muss raus. Und hier vorne haben wir auch noch ein kleines, das muss auch noch raus. Können wir einfach nach hinten ziehen. Hier ist noch ein großes drunter, das lösen wir gleich. Wir müssen jetzt erstmal diese ganzen silbernen Schrauben, die wir hier sehen, die müssen wir jetzt erstmal alle lösen. Die sind jetzt alle gleich, die Schrauben. Also da gibt es jetzt keinen Unterschied. Das heißt, die können wir jetzt einfach einsammeln, in ein Fach packen. Es sind aber ein paar drin, das heißt, da müssen wir jetzt einmal rein
Wir müssen das einmal fresh machen. Also ohne Akkuschrauber werdet ihr viel schrauben müssen. Mit Akkuschrauber geht es natürlich besser und schneller. Hier ist jetzt noch so ein Schutzblech, da ist noch ein dickes Flachbandkabel, das lösen wir gleich. Hier ist es genauso. Das heißt, wir drücken hier dieses silberne Teil runter und können das nach hinten abziehen. Das mache ich jetzt einmal runterdrücken und nach hinten wegziehen. Dann haben wir den auch gelöst. Und dann geht es weiter mit den restlichen Schrauben. Also weil die Buchse noch verhältnismäßig gut aussieht, wird die einfach abgerissen sein, vermute ich. Und dann werden wir gleich mal nacharbeiten. Da soll schon eine neue Buchse reingekommen sein. Das ist nicht die erste Buchse. Aber anscheinend hält das bei dem Kunden nicht ganz so lang. Aber es ist auch nur eine Frage, wie gehe ich damit um, mit den Sachen. Oder wenn es jetzt Leute sind, die zum Beispiel das immer mitnehmen auf irgendwelche Partys, wo die dann zusammen zocken, dann wird natürlich öfters ran und abgesteckt. Ich bin jetzt hier drüben an die Ecke, hier unten rechts an die Ecke gegangen, habe ein bisschen gehebelt und kann jetzt hier dieses Blech einmal nach oben entnehmen. Das kann jetzt auch immer weg. So, was wir jetzt sehen, ist hier einmal die Prozessorklammer. Die müssen wir jetzt auch lösen. Das sind 2 Kreuzschrauben. Gehe jetzt auch ran. Wir lösen das einmal. Das ja mal entnehmen. So, und jetzt haben wir hier hinten noch eine Schraube, eine schwarze. Und eigentlich sind hier auch irgendwo noch Schrauben, aber ich sehe jetzt hier keine. Okay, gut. Gut. Jetzt gehe ich hier wieder an die Ecke ran unten und hebe wieder ganz leicht mit meinem Phasenprüfer, dass ich hier die Platine rausbekomme. Und jetzt haben wir die gelöst und können die jetzt einmal nach oben abziehen. Hinten klemmt es noch ein bisschen, merke ich gerade. Ja. Okay. Ja, was wir sehen ist jetzt, dass wir einen Dry Spot haben, einen trockenen Spot. Also das ist ja das flüssige Wärmemittel hier, Wärmeleitpaste, Flüssigmetall. Und da ist ein trockener Punkt hier in der Mitte. Das heißt, das werden wir nachher schön verteilen, einmal gleichmäßig, dass der wieder eine vernünftige Kühlung hat. So, dann packen wir einmal das Gehäuse zur Seite. Das brauchen wir jetzt nicht. Und dann gucken wir uns jetzt mal an, was wir hier haben mit dem HDMI-Port. Ich nehme einmal einen Halter. Den habe ich euch auch verlinkt unten in der Videobeschreibung. Das ist ein Platinenhalter. Das heißt, damit kann ich jetzt die Platine einmal einspannen und kann auch gleich mir den HDMI-Port angucken. Das wird hier frisch eingespannt und festgemacht, das Ganze. Und dann kann ich die gesamte Platine drehen, so wie ich es brauche, und kann damit arbeiten. So, ich schnapp mir das Mikroskop mal wieder. Gehen jetzt einmal hier so rüber. Ja, ich muss noch ein bisschen mehr spannen. Es rutscht. Da ist ein Fehler drin und man kann das so ein bisschen auf Spannung bringen. Dafür muss die andere Seite aber auch fest sein.
Also die eine Seite hat keine Feder, die andere hat eine Feder. Und die Seite mit der Feder, die kann man halt zum Spannen benutzen. Das heißt, ich packe die Platine hier wieder rein. Drücke jetzt hier ran und spanne die rechte Seite. Drücke da mit der Feder so ein bisschen rein und mache das hier fest. Und dann sitzt sie eigentlich stramm da dran. So, dann legen wir mal los. Ich drehe die mal so ein bisschen hier hin. Gehen jetzt mit dem Mikroskop mal drauf. So, einmal Schärfe. Dann brauche ich einmal die Fernbedienung vom Mikroskop. Gut, dass die weg ist. Wo haben wir die hingepackt? Ah, hier. Dann seid ihr jetzt mit drauf. Und ich zoome jetzt mal rein. Also meine Vermutung ist, dass da irgendwas abgerissen ist. So, Schärfe. Schärfe. So. Ich habe jetzt hier so ein Werkzeug. Ist auch verlinkt als Lötbesteck. Da ist eine Spitze jetzt mit dran. Dann kann ich jetzt mit dieser Spitze praktisch hier rangehen und kann jetzt hier einzeln gucken, ob die Beine hier fest sind oder ab. Und der erste ist schon ab, das sehe ich hier. Der zweite ist ab, der dritte ist ab, der vierte ist ab, sind ja alle ab. Der ist ja aber komplett abgerissen. Wie geht das denn? Ja, einmal komplett Fritte. Wahnsinn. Der ist einmal komplett abgerissen. Gut, dann würde ich sagen, das ist nochmal spannend, die rutscht immer noch hier. So, würde ich sagen, nehme ich jetzt meinen kleinen Lötkolben mal und dann gehe ich da mal ran, die Schärfe nochmal ziehen. So. Ich habe einen kleinen Lötkolben, den habe ich auch verlinkt. Da gibt es 3 verschiedene Griffe zu. Das ist der kleinste Griff. Dann gibt es hier noch, zeige ich euch mal, gibt es hier noch einen mittleren Griff und einen großen Griff. Und die Spitzen vorne, die kann man jetzt einfach rein und rausschieben mit der Hand. Das heißt, da ist das Heizelement praktisch hier mit drin, in der Spitze. Und dann gibt es diese Spitzen gibt's in verschiedenen Formen. Die gibt es einmal gerade, einmal angewinkelt, einmal wie so eine Schaufel. Die kann man sich praktisch nachbestellen, weil die gehen auch irgendwann kaputt. Und dann schiebst du die einfach rein und kannst den Griff praktisch weiter nutzen und tauscht die Spitze mit Heizelement aus. Und ja, ist auch nicht so teuer, das Gerät. Könnt ihr mal gucken in der Videobeschreibung. So, ich gehe jetzt hier drauf. Ich nehme jetzt mal Flussmittel als allererstes. Einmal Flussmittel hier lang. Und dann nehme ich einmal Lötzinn dünnes. Ich habe ganz dünnes Lötzinn. Das ist alles von AliExpress hier. Die meisten Sachen oder von Amazon. So, und dann gehe ich jetzt hier rein. Mache erstmal ein bisschen heiß hier, dass das Flussmittel durchsichtig wird. Und gehe jetzt hier ran. Löte hier einmal nach. Es reflektiert. Ich gucke mal, wenn ich das Licht hier wegnehme, ob das besser ist.
Noch unscharf geworden hier, weil ich die Platine ein bisschen bewege. Gucken, ob ich hier noch ein bisschen weiter ran kann. Oh, Licht ist besser. So, das Blödsinn ist irgendwie nicht so toll, merke ich gerade. Nee, das ist Mist. Oh. Gucken, ob ich anderes Blödsinn habe. Das klumpt irgendwie, dieses Blödsinn. Das finde ich jetzt nicht so gut. Ich habe hier noch ein anderes, dann probieren wir das mal aus. Also gerade für diese kleinen Stellen, da wenn das anfängt zu klumpen, ist wahrscheinlich nicht genug Flussmittel drin oder keine Ahnung, was mit diesem Blödsinn nicht stimmt. Aber klumpen sollte das nicht. So. Das ist jetzt ein bisschen dicker. Gucken, ob das klappt. Sonst müssen wir die Buchse einmal rausnehmen, das sauber machen, einmal neu aufsetzen. Nee, das bringt nichts. Nee. Gut, dann nehmen wir die einmal runter. Das hat nichts gebracht. Machen wir einmal die Heißluft heiß. Heißluft heiß, Heißluft an. Drehen wir das mal um. Weil dann fällt die nämlich nach unten einfach weg.
heiß. So. Machen wir es ab. So, dann gucken wir mal. Ja, alle Pads sind noch dran. Das sieht gut aus. Dann gehe ich jetzt hier mal mit meiner Entlötblitze lang. Jetzt hier einmal das alte Lot ab. Ein bisschen Flussmittel drauf. Ein bisschen frisches Lot drauf und dann ziehe ich das ab. So, ich nehme mal eine dickere Lötspitze. Hier geht ziemlich viel Hitze verloren, merke ich gerade. Kleinen Kondensator, da müssen wir ein bisschen aufpassen, dass wir den nicht abreißen hier. Das ist unglaublich, wie komisch bröckelig dieses Lötzinn hier ist. So. Jetzt mache ich ein bisschen frisches Lot drauf.
Ich habe hier so einen 138 Grad Lötzinn. Das ist schon mit Flussmittel zusammen. So. Ich gucke jetzt, dass hier jetzt nicht zusammen sind, aber dass wir Lot drauf haben vernünftig. So. Das ist einmal sauber. Isopropylalkohol und ein Q-Tip. So, dann holen wir eine neue Buchse. Weil die alte sah jetzt nicht so schlecht aus, aber wir brauchen eine neue ein. Okay. Dann machen wir jetzt die Platine wieder heiß. Ach, wartet. Die neue Buchse werden wir einmal vorverziehen. Dann machen wir einmal frisches Lot drauf. Dann nimmt er gleich besser den Kontakt an. Macht einmal so ein bisschen Lötzinn dran. Die Beine. Ein bisschen Flussmittel.
Okay. Dann macht er nämlich gleich besseren Kontakt beim Einlöten. So, jetzt reizen wir das hier mal auf. Das Loch ist noch nicht frei. Also die Routine absorbiert ganz schön viel Energie. Nee, immer noch nicht. So. Jetzt verlöten wir nochmal die Ankerpunkte. Das ist unglaublich, wie viel Hitze diese Platine hier wegnimmt. So, die andere Seite. So, dann drehen wir das jetzt nochmal um, kontrollieren nochmal die Lötstellen jetzt.
So, kontrollieren wir jetzt nochmal. So, ich habe das Gefühl, die sitzt noch nicht ganz richtig drin. So, ich muss hinten nochmal kontrollieren, weil ich ihn gerade nochmal abgesetzt habe. So, mal letzte Kontrolle. Okay. Gucken wir nochmal die Ankerpunkte an. Ja, die sehen gut aus. Gut, dann können wir den jetzt einmal zurückbauen und einmal testen. Wir machen jetzt einmal mit dem Q-Tip das Metall hier auf dem Flüssigmetall, auf dem Kühlkörper hier einmal zusammen und verteilen das ein bisschen.
Guck mal, ich müsste noch was da haben. Können wir da noch ein bisschen was drauf machen? So. Das sieht wieder gut aus. Dann können wir den jetzt einmal aufsetzen. Die Kabel müssen wir mal zur Seite packen. So. Dann machen wir einmal den Prozessor wieder fest. Das Mikroskop können wir einmal ausmachen. So. Und dann bauen wir das jetzt wieder einmal zurück. Das Kabel hier können wir einmal reinstecken. Den anderen hier auch schon. So, dann machen wir jetzt erstmal so 3, 4 Schrauben rein zum Testen. So, machen wir die SSD kurz rein. So, WLAN brauchen wir nicht. Den Lüfter setzen wir einfach mal hier so ran. Dann würde ich sagen, gehen wir einmal rüber und testen das Ganze mal. Das eine Flachbandkabel hier muss noch rein, sehe ich gerade. Das hatte ich vergessen. So. Stecken wir einmal HDMI rein. Einmal Strom. So, dann schalten wir den einmal ein. Ach, Strom müssen wir noch einschalten. So, einmal an. Da ist er, Lüfter leuchtet blau. So, der Fernseher sagt jetzt hier HDMI 3 ist verfügbar. PS5 automatisch aktiviert. So, dann gehen wir mal drauf. Da ist sie wieder HDMI.
Kommt, PS5 Spielekonsole. Ja, da ist er. Wird verarbeitet. Ich mache mal hier in der Werkstatt das Licht aus. Dann seht ihr das. Konsolenspeicher wird repariert. Schaltet deine PS5 nicht aus. Macht einen Neustart und das PlayStation-Logo ist da. Reparatur und Bearbeitung. Und da ist er. Super. Ich wackel nochmal hier an dem Stecker. Er bleibt da, ist alles gut. Okay. Gut, dann würde ich sagen, war das eine erfolgreiche Reparatur. Ich baue die jetzt wieder zusammen, die Konsole, mache die noch ein bisschen sauber und dann geht die wieder zum Kunden. Ich sage vielen Dank, dass ihr dabei wart. Lasst gerne einen Daumen nach oben da, wenn euch das Video gefallen hat. Drückt gerne auf den Abonnieren-Button, wenn ihr mehr Reparaturvideos sehen wollt und aktiviert die Glocke. Alles, was ich heute benutzt habe, findet ihr unten in der Videobeschreibung. Ich sage vielen Dank, wünsche euch eine gute Zeit und wir sehen uns beim nächsten Video. Bis dahin.